Lasst uns diesen Gottesdienst miteinander beginnen, im Namen Gottes des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geist. Heute feiern wir den ersten Sonntag nach Trinitatis. Für viele mögen diese Bezeichnungen etwas fern sein. Deswegen möchte ich es Ihnen heute ein bisschen ans Herz legen, dass die Texte, die für die Sonntage ausgesucht werden, auch einen bestimmten Sinn machen. Wer sich erinnert, vor 2 Wochen, Pfingsten, da haben wir darüber nachgedacht, wie das mit der ersten Gemeinde, wie sie gegründet worden ist, zusammengekommen ist mit dem Heiligen Geist. Letzten Sonntag war dann das Trinitatisfest, wo darüber nachgedacht worden ist, wie Gott, Jesus und der Heilige Geist in einer Verbindung zueinander stehen. Und heute ein Text aus der Apostelgeschichte, wo es darum geht, wie die ersten Christen versucht haben, das, was sie mit Jesus erfahren haben, dann auch ins alltägliche Leben hinüberzutragen. Das ist ein Text, der sicherlich sehr interessant sein wird, aber dazu später mehr. Noch ein paar Hinweise. Wir sind dankbar für die kleinen Fortschritte und Öffnungen auf dem Weg in die Normalität. Und trotzdem, für die, die heute zum ersten Mal da sind, wir versuchen noch verkürzte Gottesdienstformen zu haben, also eine halbe Stunde, damit dürfen Sie rechnen, weil die ganze Zeit diese Maske aufzuhaben, ist auch nicht sehr angenehm. Für die kommende Woche einige Hinweise. Am kommenden Sonntag findet wieder Gottesdienst hier statt mit unserem Lektor Willi Eigner. In der letzten Woche wurde beerdigt Frau Julie Meyer, gestorben im Alter von 87 Jahren, und Frau Theresia Adl, gestorben im Alter von 86 Jahren. Herr unser Gott, lass doch unsere Verstorbenen sehen, was sie geglaubt haben, und tröste alle, die um unsere Verstorbenen trauern. Amen. Der Wochenspruch steht in Lukas 10, Vers 16a und lautet: Wer euch hört, der hört mich. Und wer euch verachtet, der verachtet mich. Ich wünsche uns einen gesegneten Gottesdienst. Lasst uns beten. Herr unser Gott, du schenkst uns dein Wort, das uns Mut macht und uns aufbaut. Hilf uns, dass wir bei dir lernen, Menschen zu lieben, auch die, die uns unsympathisch sind. Lehre uns hinschauen, wer uns braucht. Mach uns zu Schwestern und Brüdern, die gemeinsam deine Liebe leben und uns auf dem Weg gegenseitig beistehen. Amen. Bitte setzen Sie sich. Wie angekündigt nun der Text aus der Apostelgeschichte 4, Verse 32 bis 37. Die Menge der Gläubigen war ein Herz und eine Seele. Auch nicht einer sagte von seinen Gütern, dass sie sein werden, sondern es war ihnen alles gemeinsam. Und mit großer Kraft bezeugten die Apostel die Auferstehung des Herrn Jesus, und große Gnade war bei ihnen allen. Es war auch keiner unter ihnen, der Mangel hatte. Denn wer von ihnen Land oder Häuser hatte, verkaufte sie und brachte das Geld für das Verkaufte und legte es den Aposteln zu Füßen. Und man gab einem jeden, was er nötig hatte. Josef aber, der von den Aposteln Barnabas genannt wurde, das heißt übersetzt Sohn des Trostes, ein Levit aus Zypern gebürtig, der hatte einen Acker und verkaufte ihn und brachte das Geld und legte es den Aposteln zu Füßen. Ehre sei dir, Herr, Lob sei dir, Christus. Ich möchte Sie bitten, dieses kleine Liedblatt zu nehmen. Ich habe schon gehört, das Rot ist nicht ganz ideal. Ich verspreche, in Zukunft keine roten Liedblätter mehr zu drucken. Wir singen miteinander die 3 Verse von Sonne der Gerechtigkeit.
Gnade sei mit euch und Friede von dem, der da ist und der da war und der da kommt. Lasst uns in der Stille um seinen Segen bitten. Sei du uns täglich nahe. Amen. Sie haben vorhin diesen Text mitgehört. Alles untereinander teilen. Haben Sie sich das schon einmal in Ihrem Leben durch den Kopf gehen lassen, wie das wäre? Sicherlich wäre das schön, wenn das möglich wäre. Mir ist dabei eine Geschichte eingefallen von meinem Vater. Als wir noch jung gewesen sind, also dazu gesagt, ich habe 4 jüngere Brüder, da hat er immer gesagt, ich glaube nicht an die brüderliche Welt, seitdem ich so viele Söhne habe. Und als mein 4. Bruder geboren wurde, meinte mein 2. Bruder, jetzt haben wir noch einen Kaputtmacher mehr. Also nur zum Thema, wie es in der brüderlichen Welt in real aussieht. Und dagegen steht dieser Text, sie blieben beieinander, ein Herz und eine Seele. Welche Bilder kommen Ihnen dabei in den Kopf? Kinder können das, um im nächsten Augenblick auf Teufel komm raus wieder zu streiten. Ein Herz und eine Seele. Wenn Verliebte nur noch Augen füreinander haben, bis das Trennende irgendwann mal auftaucht. Ein Herz und eine Seele. Wenn Freunde einander ohne Worte verstehen, bis unterschiedliche Lebensentwürfe die Basis dafür entzweien können. Diese Geschichte aus der Apostelgeschichte von sie blieben zusammen wie ein Herz und eine Seele, von dieser Güter- und Herzensgemeinschaft werden oft genug aber auch über den Haufen geworfen. Damals schon, zu Beginn in der Bibel. Sie erinnern sich an die allererste Geschichte von Adam und Eva. Seit dieser Zeit bekommt diese Idee von ein Herz und eine Seele ja Sprünge. Und dann die nächste Generation, Kain, der seinen Bruder Abel umbringt. Die brüderliche Welt. Und auch in den ersten christlichen Gemeinden zeigte sich bald, dass diese Form von Gemeinschaft wohl scheiterte und scheitern musste. Und da bleibt natürlich dann die Frage, woran lag das denn? Denn aus den Briefen des Paulus wird deutlich, was es eben auch gab. Nicht nur das ein Herz und eine Seele, sondern da gab es Missstimmungen, da gab es Neid, Streit, Bosheit, da gab es sogar Schadenfreude und verletzte Eitelkeiten. Im Angesicht dieser Konflikte wurde die Idee von der Diakonie geboren. Also das geht darauf zurück. Auf der einen Seite wollten ja die ersten Christen so leben wie die Jünger Jesus mit Jesu. Und da das zum Scheitern verurteilt war, haben sie das institutionalisiert. Die meisten Besitzenden wären nämlich damals wohl kaum zu einer Gemeinschaft gegangen, wo sie ihren Besitz hätten aufgeben müssen. Und da zeigt sich, wie wir Menschen eigentlich ticken. Die Herzens- und Gütergemeinschaft der ersten Christen, ist sie gescheitert? Sollen wir aufgrund dieses Scheiterns, dieser Herzens- und Gütergemeinschaft aber die Idee dazu gleich mitverwerfen? Oder anhand dieser unsere eigenen Lebensgewohnheiten immer wieder in Frage zu stellen? Zunächst einmal steht ja hinter diesem Text heute wieder eine menschliche Grunderfahrung. Es geht um die Verhältnisbestimmung wir und ich. Das ist der eigentliche Grundkonflikt dahinter. Denn eine Herzens- und Gütergemeinschaft setzt voraus, dass das Wir über das Ich gestellt wird. Und das Scheitern daran zeigt, dass das Ich über das Wir gestellt wird. Und dieser Grundkonflikt durchzieht wie ein roter Faden
unsere Bibel und die ganze Menschheit. Die Erfahrung dahinter ist auch nicht so schwer zu sehen. Selbstsucht und Gier zerstört den Menschen und auch große Teile dieser Welt. Gemeinschaft aber rettet und fördert das Leben. Dort, wo ich Augen für den anderen habe und auch das im Blick meines Lebens habe. Welcher Stellenwert hat Besitz für Sie? Ich habe letztens ein Gespräch mit einem Gemeindeglied gehabt und dafür bin ich sehr dankbar, weil er mir da wieder den Kopf gerade gerückt hat und gesagt hat, Hermann, es ist manches in meinem Leben, wo ich feststelle, dass Besitz doch nicht so wichtig ist. Welche Reserve brauche ich denn? Wo wäre es sinnvoll loszulassen, zu entsichern? Durch die Geschichte hindurch, vor allem die Kirchengeschichte, gab es ja genug Gemeinschaften, die das Wir über das Ich stellten. Dazu zählen nicht nur die Bettelorden oder die Franziskaner, sondern auch zur Zeit der Reformation die Täufer und bis heute Gemeinschaften wie die Lutherer in Amerika. Aber auch in diesen zeigt sich der urmenschliche Konflikt. Als Menschen können wir nicht ohne Besitz. Jeder denkt, er braucht etwas zum Leben, zum Überleben. Aber Ungleichheit wächst durch unverhältnismäßiges Vermehren des Besitzes für das Ich auf Kosten des Wir. Und das zeigt sich bei uns in allen Lebensbereichen. Und keiner von uns, der davor nicht geschützt wäre. Zugleich ist diese Geschichte von der urchristlichen Herz- und Gütergemeinschaft, ich würde es mal so formulieren wollen, ein konstruktiver Störfaktor in unserer eingebildeten, heilen Welt. Denn er stört das, was bei uns sich eingeschlichen hat. Wir können heute fragen, wie verstehe ich denn dieses Wir? Oder weil wir jetzt in der Kirche sind, wir haben hier sonst manchmal Tischgemeinschaft. Zu Corona-Zeiten können wir Abendmahl als Gemeinschaftsmahl aber nicht mehr wie gewohnt feiern. Aber die Wirklichkeit hinter einer solchen Tischgemeinschaft ist eine, die sich auf unser Leben bezieht und auch auf unsere Beziehungen. Versuchen wir einmal diese Gemeinschaft, diese Tischgemeinschaft zu erweitern auf die von Jesus gelebte Weise. Eine wesentliche Voraussetzung einer Tischgemeinschaft oder einer erweiterten christlichen Gemeinschaft, wie wir es uns vorstellen können, ist Jesus Christus selbst, unser Herr, spricht die Einladung aus. Nicht ich bestimme, wer an einen Tisch mit herankommt. Gottes Reich hängt nicht von mir ab, von dem, was ich gerne möchte, sondern von dem Wir, welches durch Christus zu einem Leib wird. Wie leben wir dieses Wir? Oder noch einmal anders formuliert als dieser Störfaktor, wo lebe ich denn auf Kosten anderer? Wen lasse ich im Bild an meinem Tisch? Richtig, es wäre dann nur mein Tisch und mit dem Reich Gottes nicht mehr so einfach vereinbar. Auf wen ist dieser Tisch denn beschränkt? Ist er beschränkt auf die Familie? Vielleicht auf Freundschaften? Vielleicht sogar auf irgendeinen nationalen Tisch? Täglich dürfen wir uns fragen, wie leben wir diese christliche Tischgemeinschaft? Wo verlasse ich mich auf kirchliche Institutionen, um selbst mein Ich leben zu können? Und noch einmal diese Frage, die ich am Beginn von dieser Idee von der Tischgemeinschaft gestellt habe: Wer lädt ein zu dieser Tischgemeinschaft? Wäre es nicht gut für uns alle, wieder auf Jesu Ruf zu hören, seiner Einladung zu folgen und damit auch unsere Tischgemeinschaft erweitern zu lassen?
nicht als Zwang oder verordnet, sondern aus der Hoffnung auf Gottes Reich, in dem alle Ungerechtigkeit ein Ende haben wird. Amen. Und der Friede Gottes, der höher ist als all unsere Vernunft, bewahre unsere Herzen und Sinne in Christus Jesus. Amen. Wir singen miteinander dieses zweite Lied auf dem Blättchen, wo ein Mensch Vertrauen gibt. Verzweifelt ringen die Gequälten nach Atem. Sie ringen um Atem unter den Augen der Gewalttäter. Sie ringen um Atem für ihre Kinder. Lass sie neuen Atem finden, du Gott des Lebens. Sei du mit den Schwachen und schütze ihr Leben. Lasst uns den Herrn anrufen. Herr, erbarme dich. Du Gott der Liebe, wir vertrauen darauf, dass du das Elend beendest. Auch wenn es oft nur kleine Schritte sind, zeige du dich auf diesem Weg und verwandle in uns, mit uns und durch uns unsere Welt. Lass uns den Herrn anrufen. Herr, erbarme dich. In der Stille bringen wir vor dich, was uns bewegt. Lasst uns den Herrn anrufen. Herr, erbarme dich. Wir beten gemeinsam. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht
leuchten über euch und sei euch gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf euch und gebe euch Segen.